Ich hasse Sportarten, wo man schon, bevor es losgeht, bescheuert aussieht. Ich brauche Tor, weißt du, das Einfahren ist nichts. Jetzt gilt es ernst. He? Ja, hallo zusammen. Wir sind hier in Zergiswil für ein Duell. Ja. Tina ist schon der Airbag auf, oder? Ja. So sieht man halt aus, wenn man Inline Alpin macht. Ja, wir sind froh, haben wir Schütze, muss ich ehrlich sagen. Dann geht es jetzt los, dann wir mal ein bisschen einfahren. Ja. Kannst du hinten an? Nein, du. Ich will zuerst auch, was ich mich lasse im Duell gegen dich. Nicht so schnell! Pass auf! Oh, schau, es dreht nicht. Er bringt ihn fast nicht um mich. Also bei der Tina sieht das ein bisschen dynamischer aus. Also wenn du noch einmal. Oder mal den Start üben. Start, ja. Start, oder? Wenn wir den Start. Aber weißt du, eben beim Start kannst du die Zeit rausholen, gell? Der Marc ist nicht so schnell unterwegs. Soll ich es noch mal vormachen? Also. Also. Er ist schon wieder am Schauen, wie er beschissen kann. Auch schau, jetzt fährt der Hockey alles gerade an. Spitzt dem. Also Tina hat um ein bisschen Zeit rausholen am Start. Ja, jetzt komm mal schnell. Hinter dem Türli wirklich schon 3 Schritte machen. Das ist sie mir aber nicht, gell? Nein, ich sage es nicht. Vorher ist mir die eine Rolle ein bisschen gerutscht. Oh, bist du gerutscht? Ja. Ja, was machen wir jetzt mit dem Regen? Ich würde sagen, wir probieren es gerade nochmal. Und wenn es ein bisschen rutscht, nicht gerade Panik bekommen. Es hebt schon. Das kommt schon gut. Ja, was machst jetzt du da noch? He? Ja, Tina braucht eben noch ein bisschen Unterstützung. Obwohl sie alle loben, habe ich gedacht, muss ich noch schnell den Personal Coach auspacken, dass es dann vielleicht am Schluss gleich noch knapp wird, weißt du? Was ist denn das? Ah, du bist mein Trainer! Ja, genau. Sonst kann ich dir auch vorzeigen, wenn es so sein. Ja, sag mal. Ha? Gut, in Gang, ha? Hey! Also, sind ihr bereit? Ja. Jetzt gilt es ernst. He? Also, ich wünsche euch beiden toi toi toi. Viel Erfolg. Danke, danke. Danke. So, also, Genießt es. Come on! Also nein, nicht du, ich. Auf die Plätze, fertig, los! Das ist es! Ja, mega knapp gsi. Gratuliere. Danke. Sag ich ungern, aber es ist so. Gespannt, was sich Tina einfallen lässt für das nächste Duell. Ja, ein gutes Duell. Also wenn ihr eine Idee habt, unbedingt schreiben. Ja, Marc, gratuliere. Danke. Ist also jetzt bist du dran. Knapp gewesen, hä? Tina hey, hat das auch gut gemacht. Für die Lesson, die du uns gegeben hast. Es hat Schön, richtig sind wir Spaß gemacht. vorbeigekommen. Danke dir, ja. Und hoffentlich kommen wir wieder rein.